Auch heute wieder live und in Farbe aus München, aus meinem Studio. Herzlich willkommen auf meinem Kanal, Zobeltier Finanzkanal. Wunderbar, dass ihr alle wieder mit dabei seid. Heute geht es um das Thema Omega Healthcare Investors. Also ihr seid bestimmt schon mal auf so ein REIT gestoßen. Omega Healthcare Investors hat nämlich neue Quartalszahlen veröffentlicht und wir wollen uns die mal in einer kleinen Chartanalyse anschauen. Die habe ich für euch vorbereitet und ihr könnt hier mir gleich mit folgen und ich erzähle euch nochmal ein paar Gründe, warum Omega Healthcares Investors vielleicht ein interessantes Investment wäre. Also schaut euch das Video an, es geht auch schon los. Viel Spaß dabei. Bis gleich. Hallo und herzlich willkommen. Auf alle Fälle freue ich mich, dass ihr wieder mit dabei seid. Herzlich willkommen zu einem neuen Video über die Omega Healthcare Investors. Und zwar wurde ich aus der Community gefragt, ja, soll ich bei 28,60 $ kaufen und ein Limit setzen aktuell. Und die Omega Healthcare Investors hat ja vor kurzem Quartalszahlen veröffentlicht und diese Ergebnisse haben Folgendes gezeigt. Und das Unternehmen hat einen Nettogewinn von 93,9 Millionen US-Dollar erwirtschaftet. Das bedeutet pro Stammaktie 0,37 US-Cent. Ist leider etwas zurückgegangen, ein leichter Rückgang, aber es ist doch vielleicht gar nicht so kritisch, wie wir nämlich gleich auch in dem Chartbild sehen werden. Und 105 Millionen US-Dollar war das nämlich im letzten Jahr zu diesem Zeitpunkt im dritten Quartal 2022. Pro Stammaktie bedeutet das 0,43 US-Cent. Und deswegen gab es da doch einen Rückgang. Aber dieser Rückgang des Nettogewinns ist in erster Linie auf die gestiegenen Ausgaben und einen Rückgang der Erträge aus den sogenannten nicht konsolidierten Joint Ventures zurückzuführen. Und obwohl diese sonstigen Erträge und der Gesamtumsatz dann nämlich auch gestiegen sind. Und daraus leiten sich nämlich dann schon wieder positive Maßnahmen, die das Management getroffen hat, ab. Zum Beispiel haben sie, das ist nur ein kurzer Auszug aus den Aktivitäten im aktuellen Jahr 2023, nämlich Pflegeeinrichtungen an die Lavie-Gruppe verkauft und haben damit 300 Millionen US-Dollar erwirtschaften können. Der Fund of Operations, der FFO, also das Geld, was dann auch reingekommen ist, lag in diesem Quartal bei 161 Millionen oder 63 US-Dollar Cent je Stammaktie, verglichen mit 159 Millionen oder 65 Cent US-Dollar Cent je Stammaktie. Warum 63? Warum niedriger dieses Jahr? Der ist zwar gestiegen, aber man hat mehrere Aktien ausgegeben, neue Aktien hinzugenommen. Das ist immer so für den Kurs problematisch, weil es verbessert ja den Gewinn auch etwas und deutet aber darauf hin, dass ein stabiles operatives Ergebnis zustande gekommen ist und die Leistung weiterhin also stimmt. Jetzt gehen wir in die Chartanalyse und ich zeige euch mal, auf welchem Niveau ich das Ganze heute sehe und dann könnt ihr überlegen, ob ihr einsteigen wollt oder auch vielleicht etwas anderes machen wollt. Ich gehe von TradingView. TradingView ist also eine Plattform, die solche Analysen ermöglicht und dort habe ich mir den OHI, den Omega Healthcare Chart, ganz langfristig mal aufgerufen, also über die Jahre hinweg. Das ist der Jahreschart, aber in Anzeige von den jeweiligen Monaten. Das lag hier 2001 und 2003 waren hier die Tiefpunkte der Omega Healthcare und jetzt legen eine Linie an, ungefähr hier oben und gehen mal bis zur heutigen Zeit. Dann muss ich das hier aktivieren. Geht das? So. Und vielleicht ein Stück runter noch, genau, dass das ein bisschen anliegt. Und die zweite Linie ist nämlich hier unten und da hatten wir dann 2020 das Corona-Tief und machen hier mal legen hier eine Linie an diesem tiefen Punkt. Und das zeigt also so ein aufsteigendes, offenes Dreieck. Und das bedeutet eigentlich, dass wir in einem langfristigen Aufwärtstrend sind, aber auch einer hohen Marktität. Volatilität bedeutet also hohe Schwankungen zwischen steigenden und auch fallenden Kursen. Und das hat natürlich hier nach dem Corona-Tief, es gab hier bis zu dem All-Time-High hier bei 43 US-Dollar 2015, dann aber auch wieder einen abfallenden Kurs. Aber insgesamt haben wir uns jetzt auf ein gewisses Niveau eingependelt, also zeitlich. Und daraus können wir jetzt nämlich noch ein weiteres Chartmuster ableiten. Also erstens mal haben wir ein aufsteigendes langfristiges Dreieck. Das bedeutet höheres Risiko, Volatilität. Die Kurse gehen nach oben, nach unten. Marktteilnehmer, Käufer und Verkäufer wechseln sich ab. Das ist eigentlich so eine allgemeine Aussage. Kommen wir zum nächsten Punkt.
So, jetzt bin ich mal in den wöchentlichen Chart gegangen und habe mir einen gewissen Zeitraum von Omega Healthcare ausgewählt. Also hier seht ihr oben noch diese Trendlinie des aufsteigenden Dreiecks, die wir vorher eingezeichnet haben, und hier unten auch. Und da bin ich bei diesen Kursen hier angelegt worden und habe das Ganze hier angelegt. Jetzt könnte man sagen, man zeichnet mal eine neue Linie ein, nämlich hier oben ist dieser Trendverlauf ungefähr, und gehen mal bis hier hin und sagen dann, das Ganze muss natürlich hier fest drin bleiben. Also wir zeichnen hier so einen Trendverlauf ein, immer an den oberen Spitzenkursen der letzten Monate und Wochen, beziehungsweise seit 2020 im März. Und hier unten legen wir den Kurs, das Dreieck an. Und dann sieht man, wir wollen ja wir wollen ein symmetrisches Dreieck hier erstellen und schauen mal, wo wir da hinkommen. Und das Ganze machen wir jetzt nochmal so. Und dann sieht man jetzt an der oberen Linie hier um die Kurse 30, 33 und so weiter, dass es in diesem Wochenchart seit 2020 also jetzt einen Trendausbruch gab. Und der hat ja hier im Juli dieses Jahr stattgefunden. Vielleicht muss es noch ein Stück nach unten, aber es ist so eine Formation eines symmetrischen Dreiecks. Also wir hätten jetzt hier so eine Achsenlinie, kann man sich ja ein bisschen vorstellen, und dann ist das Ganze auch schon symmetrisch hier. Also symmetrisches Dreieck, und der Kursausbruch sieht man ganz klar auf diesem Wochenchart, immer dazu gesagt, der ging jetzt hier nach oben. Jetzt konsolidieren wir aktuell so ein bisschen auf diesen Werten zwischen 32, 30 Euro die Zeit, und es ist auf einem Konsolidierung auf einem höheren Niveau. Das Ganze heißt jetzt aber auch, wo geht es jetzt denn weiter hin? Und wenn wir ein bisschen zurückgucken, können wir sehen, dass hier also bei 25, vielleicht sogar noch ein bisschen tiefer, hier unten, da 22 eine Unterstützungslinie steht. Ich zeichne das nochmal ein, dann kann man es vielleicht besser sehen. Also, sobald diese Linie hier, das dient ja jetzt als Unterstützungslinie für uns im Chartbild, und der Kurs könnte dann natürlich hier weiter runtergehen. Wenn er das durchbricht, dann ist Potenzial nach unten, das ist ganz klar. Aber wenn er hier dazwischen bleibt und in dieser Box sich dann bewegt, also von dem oberen Bereich, ich zeichne mal hier ein, hier haben wir auch eine Unterstützungslinie. Das ist jetzt natürlich ein Widerstand, und da müssten wir diesen Widerstand nach oben hin einfach durchbrechen. Und wenn wir das schaffen und der Kurs also permanent durch diesen Widerstand brechen kann, durch irgendein besonderes Ereignis, dann haben wir Potenzial, hier wieder hochzulaufen auf die 43. Also man könnte sagen, aktuell ist die 22 US-Dollar, 22 Euro auch, ist ja fast egal. Hier ist es Dollar in dem Chart, ist eine Unterstützungslinie, und falls wir die durchbrechen, geht es natürlich noch weiter runter und wir sehen noch weitere Tiefstände. Ansonsten, wenn wir hier abprallen und ausbrechen können aus dieser 34 US-Dollar Linie, dann sehen wir tatsächlich noch weiteres Potenzial nach oben. Gut, das war's schon. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Schaut nochmal meine anderen Videos zu Omega Healthcare an, und ich glaube, das ist eine interessante, spannende Position, auch mit dem Management. Das Management hat es wirklich super gemacht in diesem Jahr, von einer kritischen Situation Anfang des Jahres, wo man also meinen könnte, es geht um vielleicht sogar eine Dividendenkürzung hinein, haben sie tatsächlich durch Aufnahme von Fremdkapital, Verkäufen und Umschichtungen und vorsichtige Rückstellungen, weil Mieterzahlungen vielleicht ausfallen könnten, und dem makroökonomischen Umfeld einer steigenden Inflation und damit auch steigenden Zinsen, die sich ja jetzt so langsam wieder abbauen, und die Inflation geht nächstes Jahr zurück. Also können wir sagen, ja, Daumen hoch. Überlegt es euch mal, was meint ihr? Schreibt es gerne in die Kommentare. Ich bin gespannt. Bis bald. Danke euch. Ciao, ciao. Das war's auch schon in aller Kürze. Schaut auch nochmal die anderen Videos an, die ich zu Omega Healthcare Investors gemacht habe. Jetzt wisst ihr so ein bisschen, wie Chartanalyse funktioniert, habt mal was gelernt dazu, und ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst mir einen Daumen hoch da und bis bald, bleibt investiert. Danke euch. Ciao, ciao.